Lieber Papa, du musst bedenken, du musst heute ein Rennen fahren. Ich kann dir nicht schenken, aber Papa, siehe hier, ich schicke ein kleines Gedichtlein vom Spielberg dir. Papa, du bist für mich einer, der alles kann, für mich der schnellste, stärkste Mann. Du kannst mich auf deinen Schultern tragen und mit mir über den Red Bullring jagen. Zum Dank für alles schenke ich dir diese kurzen Zeilenbier. In meinem Herzen macht es Piep, ich habe dich so furchtbar lieb.